Maxi mit Kopferl, hoffentlich hat er sich jetzt nicht wehgetan. Dennis, komm, da schiebt der 14er Föhnluki, jawoll. Oh nur, herrlich auf Maxi, jetzt Maxi, jawoll auf Dennis. Und Dennis, Flanke, oh ja, da, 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 da. Maxi, jawoll, Maxi macht's. Haut einfach mal drauf in der 44. Spielminute Maxi zum 4 zu 0. Nach Vorlage, Auflage von Kini würde ich fast sagen.